Was hilft am besten gegen mein Schnarchen? Was ist das beste Anti-Schnarchprodukt? Diese Frage stellen uns Kunden fast jeden Tag und wir beraten dazu seit Jahren. Ich stelle dir die 5 besten Schnarchprodukte vor, sag dir, wann du sie nutzen solltest und worauf du bei der Auswahl achten solltest. Das mit Abstand bewährteste Anti-Schnarchprodukt sind Schnarchschienen, deren Wirksamkeit durch viele Studien klar bewiesen ist. Eine Schnarchschiene setzt du abends in den Mund ein. Einmal eingesetzt, zieht sie den Unterkiefer leicht nach vorne und hält dadurch die Atemwege frei. Wir empfehlen sie dann, wenn hauptsächlich oder ausschließlich auf dem Rücken geschnarcht wird. Das tritt auf, wenn die erschlaffte Zunge in den Rachenraum rutscht. Tritt das Schnarchen in gleicher Stärke auch in Seitenlage auf, sind wir ziemlich zurückhaltend, sie zu empfehlen. Denn dann ist die Schnarchursache gerade nicht, dass die Zunge in den Rachenraum rutscht. Bei der Auswahl von Schnarchschienen solltest du achten auf einen in mehreren Schritten einstellbaren Vorschub, eine gute seitliche Kiefergelenksbeweglichkeit und möglichst wenig Material im Mund. Bei Schnarchen in Rückenlage sind Rückenlageverhinderer eine gute Alternative zu Schnarchschienen. Wir empfehlen sie dann, wenn der Kunde sich nicht vorstellen kann, dauerhaft einen Fremdkörper im Mund zu tragen. Rückenlageverhinderer bringen den Nutzer in Seitenlage, sodass die Zunge nicht in den Rachenraum rutschen kann. Die Atemwege bleiben dadurch frei und das Schnarchen wird gestoppt oder zumindest reduziert. Ganz klar auf dem Vormarsch bei den Rückenlageverhinderern sind elektronische Lagetrainer. Diese lösen einen Vibrationsalarm aus, wenn der Nutzer in Rückenlage ist und sind ruhig, wenn der Nutzer in Seitenlage ist. Dadurch wird der Nutzer unbewusst auf das Schlafen in Seitenlage trainiert. Ein gutes Prinzip, dessen Wirksamkeit in mehreren Studien schon bewiesen wurde. Der ältere, aber auch bewährte Ansatz bei Rückenlageverhinderern ist, dass man auf dem Rücken einen Gegenstand trägt. Also heutzutage zum Beispiel eine Rolle oder ein großes Luftkissen in Rucksackform. Früher hat man gerne auch Tennisbälle dafür verwendet. Träger können dann Shirts oder Westen zum Beispiel sein. Das Schlafen in Rückenlage wird dadurch erschwert oder gar unmöglich gemacht. Man muss dann auf der Seite liegen. Das 4. Schnarchprodukt sind dann Nasenspreizer. Sie können dann helfen, wenn die Nase verengt oder verstopft ist und deswegen geschnarcht wird. Nasenspreizer öffnen nämlich die Nasenflügel und sorgen so für mehr Luft durch die Nase. Die sind sehr preiswert und deswegen als Einstiegsprodukt sehr beliebt. Nach meinen langjährigen Erfahrungen ist es jedoch oft so, dass sie als Ergänzung gut geeignet sind, aber nicht ausreichend, um das Schnarchen vollständig zu beseitigen. Bei der Auswahl von Nasenspreizern finde ich Kennenlernpakete prima, bei denen mehrere Größen in einer Verkaufseinheit geliefert werden. Es gibt jedoch Nasenspreizer in Rundform, bei denen eine Einheitsgröße ausreichend ist. Das 5. Schnarchprodukt ist ein Schnarchmundstück, relativ unbekannt, aber richtet sich gegen eine sehr häufige Schnarchursache, nämlich das Mundschnarchen. Das tritt auf, wenn man mit geöffnetem Mund schläft und dadurch das Gaumengewebe vibriert. Diese Vibrationen des Gaumengewebes nimmt man dann als Schnarchen wahr. Dann hilft ein Anti-Schnarch-Mundstück, auch Mundvorhofplatte genannt, das die Mundatmung blockiert und so die Nasenatmung im Schlaf fördert. Wir empfehlen es insbesondere dann, wenn man in Seitenlage genauso stark schnarcht wie in Rückenlage. Du bist dir nicht sicher, welches Schnarchprodukt zu dir passt? Dann habe ich noch einen Tipp für dich. Mach doch unseren kostenlosen Anti-Schnarchtest. Du beantwortest einige Fragen, die wir dir stellen und kriegst dann eine klare Empfehlung, was gegen dein Schnarchen hilft. Den Link zu dem Test habe ich dir unten in der Videobeschreibung eingestellt. Bis bald!